Ach ja, Schnee in Berlin. Ein kurzes Vergnügen muss man sagen, denn heute ist er schon wieder weg. Die Temperaturen steigen richtig an bis zu 10 Grad, aber es ist immer noch bewölkt und es kann regnen. An den Küsten sowieso sehr bewölkt, da ist auch der meiste Regen. Im Westen ist es ganz schön entlang des Rheins und im Süden strahlend Sonnenschein bei 6 Grad. Also im Süden ist es wirklich noch so am kühlsten, möchte ich mal sagen. Morgen wird es dann für alle nass. Ja, das ist der Ausgleich. Die Wolken sind da, es regnet, 11 Grad. Nachts gibt es ja auch kein Frost mehr. Am Freitag kommt noch ein bisschen Wind dazu, dafür wird es noch milder mit 12 Grad. Samstag auf jeden Fall der schönere Tag vom Wochenende, tagsüber 11 Grad. Sonntag wird es etwas kühler, ja und dann kommen schon wieder ein paar Wolken an, aber alles in allem ist das Wochenende eigentlich ganz nett und bei diesen Temperaturen ist es einem auf keinen Fall kalt.